Oder sei Dank, endlich haben wir neue Informationen zu Joy-Boy erhalten, dem legendären Charakter, der das erste Mal in Kapitel 628 Erwähnung fand, und das war vor über 500 Kapitel. Und wir reden hier nicht von Spekulationen, Theorien, Gerüchten oder Hörensagen, sondern von handfesten Beweisen, bestätigte Fakten seitens Eiichiro Oda selbst durch den Mund von Dr. Vegapunk. Und es sind nicht Dr. Vegapunks Worte, es sind die Worte von Joy-Boy höchstpersönlich, die er auf die Poneglyphe hat meißeln lassen. Und wir haben dadurch erfahren, er wurde vor 900 Jahren geboren im antiken Königreich, einem Land, das weit fortschrittlicher war als alles andere in der heutigen One Piece Welt, einschließlich Egghead Island. Wir haben erfahren, dass er sich strecken und dehnen konnte, wie der legendäre Sonnengott, von dem man sich in Legenden auf Elbaf erzählt. Wir können also stark davon ausgehen, er war im Besitz der Hito-Hitonomie, dem mystischen Modell Nika. Und des Weiteren haben wir erfahren, dass er der erste Pirat der One Piece Welt gewesen ist. Also diese Information war für mich ein so großer Impact, man könnte meinen, ein Damm wäre gebrochen und die ganzen Theorien fließen jetzt ins Tal hinab. Und mit diesen Theorien möchte ich euch heute begeistern. Ich hoffe, ihr habt Lust darauf und ich werde das in verschiedene Parts aufteilen. Als erstes sprechen wir darüber, wer ist Joy-Boy. Ich habe ja gerade schon einige Fakten dargelegt, aber wer war dieser legendäre Charakter überhaupt? Darüber möchte ich jetzt mit euch sprechen. Und zwar geht es nämlich darum, welche Rasse er angehört hat, welchen wahren Namen er trug und was überhaupt sein Bestreben war. Und ist er der Sonnengott Nika oder wurde er nur zum Sonnengott Nika? Gehen wir davon aus, dass Joy-Boy eine ziemlich große Ähnlichkeit hat zu Ruffy. Er wird in einem sehr fortschrittlichen Land geboren, kann aber damit persönlich gar nicht viel anfangen. Also es heißt ja auch nicht, dass im antiken Königreich gleich alle automatisch Wissenschaftler werden, die weiter an der Zukunft schrauben, sondern auch einfache Leute dort gelebt haben. Und ich kann mir gut vorstellen, dass Joy-Boy eben einer dieser Personen ist. Denn wir erinnern uns ja zurück beim Awakening der Gum-Gum-Frucht, die dadurch zur Hito-Hitonomie mystisches Modell Nika wurde, muss man im Einklang mit Nika sein. Man muss quasi zu Nika werden, um die wahre Kraft dieser Teufelsfrucht zu entfalten. Und wenn Joy-Boy nicht so drauf gewesen wäre wie Ruffy, dann kann ich mir nicht vorstellen, dass es geklappt hätte damals. Des Weiteren hat ja Joy-Boy auch eine Prophezeiung verkündet, dass er in 800 Jahren, 900 Jahren wieder zurückkehren wird. Und wir wissen alle, dass diese Person heute Monkey D. Ruffy ist. Das bedeutet natürlich nicht, dass sie eine und dieselbe Person sind, dass Ruffy die Reinkarnation von Joy-Boy ist, sondern sie sind sich nur ziemlich ähnlich. Genauso wie Ruffy eine ziemlich hohe Ähnlichkeit zu Goldie Roger hat und man könnte vielleicht sogar meinen, dass auch Goldie Roger ein zukünftiger Joy-Boy hätte werden können. Aber er hat ja nach eigener Aussage die Zeit etwas verpasst. Er war zu früh dran. Und deswegen gehe ich auch davon aus, dass Joy-Boy ein ähnliches Bestreben wie Ruffy hatte, aufs Meer hinaus zu segeln und Abenteuer zu erleben. Wir reden hier zwar vom allerersten Pirat der One Piece Geschichte, aber ich glaube nicht, dass er wirklich piratig war, wie wir das aus unserer Welt kennen oder auch teilweise aus der One Piece Welt. Wenn man sich Ruffy anschaut, wenn man sich die Strohbande anschaut, dann wirken die auch nicht wirklich piratisch. Man könnte sie eher als Seefahrer, als Abenteurer, als Träumer bezeichnen, denn es geht ja viel um Träume in der Welt von One Piece und jedes Mitglied der Strohbande verfolgt seinen eigenen Traum, indem er sich der Strohbande angeschlossen hat und dass sie zusammen segeln. Und genau das kann ich mir gut vorstellen, war auch die Intention von Joy-Boy damals. Ich greife hier auf ein Konzept zurück, was Eiichiro Oda vielleicht gar nicht verworfen hat, aber in Romance Dawn verwendet hat. Denn in Romance Dawn gibt es zwei Seiten der Piraterie. Einmal die Peace Main, das sind quasi die guten Piraten. Diese plündern und brandschatzen nicht, sie vergreifen sich auch nicht an den Unschuldigen, ganz im Gegenteil, sie helfen den Unschuldigen, wenn diese Probleme haben und generell erleben sie halt Abenteuer.
Denen gegenüber stehen die Morganier. Das sind die bösen Piraten, also die tatsächlich plündern und brandschatzen und sich eben an den Unschuldigen bereichern wollen. Und wie das natürlich so ist, bei den zwei Seiten einer Medaille, es ist natürlich so, dass die Peacemain gegen die Morganier kämpfen. Dieses Grundkonzept haben wir ja im Grunde auch in One Piece. Wir haben zwar nicht die Namen Peacemain und Morganier, aber wir haben den guten Piraten Ruffy, der gegen die bösen Piraten kämpft. Und in einem anderen Video habe ich ja schon darüber gesprochen, was der große Traum von Ruffy ist, der ebenfalls auf dieses Konzept der Peacemain und der Morganier aufbaut. Ich werde euch das oben in der Infocard verlinken. Schaut auf jeden Fall mal dort hinein. Aber was hat das jetzt alles mit Joy Boy zu tun? Ich denke, wir können davon ausgehen, dass Joy Boy als erster Pirat tatsächlich auch ein Peacemain war. Er war ein guter Pirat und hat den Unschuldigen geholfen. Da es aber zu dieser Zeit wahrscheinlich noch nicht so viele böse Piraten gab, gab es aber andere böse Kerle auf der ganzen Welt. Ja, vielleicht sogar die Mitgliedstaaten der antiken Allianz, also die 20 Königsfamilien. Erinnert euch zurück an die Geschichten der Tontatta, die über die Don Quixote-Familie erzählt hat, dass sie von diesen ausgebeutet wurden. Aber wer hat die Tontatta befreit am Ende und die Don Quixote-Familie dazu gebracht, sich dieser antiken Allianz gegen das antike Königreich anzuschließen? War es vielleicht Joy Boy? Hat er das vielleicht auch in anderen Ländern getan, weil er gesehen hat, dort gibt es Sklaverei, da gibt es natürlich Umstände, wo die unschuldigen Menschen unterdrückt werden und er hat dagegen gehandelt. Also man könnte also auch ein bisschen meinen, dass Joy Boy nicht nur der erste Pirat war, sondern auch der erste Revolutionär der Welt. Und natürlich folgt auf jede Tat auch eine Antwort. Und diese Antwort bestand vielleicht darin, dass sich diese 20 Königsfamilien darüber beschwert haben und dann gesehen haben, wir müssen dagegen etwas tun. Und so kam es dann vielleicht auch zum großen Krieg gegen das antike Königreich. Denn wir wissen ja immer noch nicht, wer genau Joy Boy war. War er ein einfacher Mann aus diesem antiken Königreich? War er tatsächlich auch ein Wissenschaftler, was ich bezweifle? Oder gehörte er vielleicht sogar zur Königsfamilie des antiken Königreichs? Hatte zwar selbst kein großes Interesse an der Wissenschaft, aber eben am Abenteuer. Und hat halt gesehen, wir leben in einem so fortschrittlichen Land, wo alle Hand in Hand arbeiten und alle Rassen gleich sind. Und auf der ganzen Welt ist das eben nicht so. Da gibt es halt die Umstände von Rassismus und Sklaverei und dagegen möchte ich etwas unternehmen. Ich als der gute Pirat, als Peacemain. Was den Namen Joy Boy betrifft, so gehe ich weiterhin mit der Theorie, dass es sich hier lediglich um seinen Beinamen handelt, also so wie Whitebeard, Blackbeard oder natürlich auch Strohhut oder Gold Roger. Also einen Namen, den er dann irgendwann auch für sich angenommen hat und so auch natürlich die Pornoglyphe unterschrieben hat, wie beispielsweise bei dem Entschuldigungsschreiben an die damalige Meerjungfrauenprinzessin aka Poseidon. Er hatte ihr nämlich versprochen, dass er mit der Arche Noah die Fischmenschen an die Oberfläche bringen möchte. Was allerdings gescheitert ist und deswegen er sich dann auch entschuldigen musste. Allgemein ist die Geschichte von Joy Boy mit vielen Entschuldigungen verknüpft. Die Entschuldigung des Eisernen Riesen an Joy Boy, weil er einen Auftrag erledigen sollte, den er scheinbar nicht fertiggebracht hatte, was immer das auch sei. Oder eben auch Sonisha, der ein Kamerad von Joy Boy gewesen ist, der damals ein riesiges Verbrechen begangen haben soll, weshalb er dazu gezwungen war, ewig weiter zu laufen. Was war dieses Verbrechen und hatte er auch vielleicht ein Versprechen an Joy Boy gebrochen? Aber was ist jetzt der wahre Name von Joy Boy, wenn Joy Boy nur sein Beiname ist? Und ich meine, ich habe das herausgefunden und auch wenn es erst einmal lächerlich klingt, lasst mich bitte ausreden. Ich glaube nämlich, dass der wahre Name von Joy Boy Davy Jones ist. Wie komme ich darauf? Da müssen wir in den Long Ring Longland Arc gehen und zwar in den Davy Backfight. Und ja Leute, das ist kein Filler-Arc, den gibt es tatsächlich im Manga. Und warum ist der jetzt so wichtig? Erinnern wir uns daran, wie Oda One Piece aufbauen wollte. Die Grundidee war, Ruffy gegen die 4 Kaiser erfindet One Piece und wird Piratenkönig. Das ist die grundsätzliche Idee und One Piece sollte im Grunde auch nur 5 Jahre gehen. Das ganze Konzept wurde ein bisschen auf den Kopf gestellt mit der Einführung der 7 Samurai der Meere, aber vor allem Sir Crocodile. Denn ursprünglich gehe ich davon aus, dass Sir Crocodile als Kaiser geplant war und nicht als Samurai der Meere. Und eine weitere Sache wurde am Ende von Crocodile, der fast sogar schon das Ende von One Piece hätte darstellen sollen, eingeführt.
und zwar die Porneglyphe. Wir haben das erste Mal von den Porneglyphen in der Alabasta-Saga erfahren und somit wurde die ganze One Piece-Welt gleichzeitig zu einer viel größeren Welt und wir hatten auf einmal eine Geschichte in der Geschichte. Denn vorher wussten wir nur, okay, vor damals 22 Jahren gab es Gold Roger, der wurde der König der Piraten, er hat den großen Schatz One Piece versteckt, den muss man finden, um ebenfalls der Piratenkönig zu werden. Aber mit der Einführung der Alabasta-Saga hat sich das geändert. Jetzt hatten wir viele Jahre und auch in Bezug auf Joy Boy und antiken Waffen den Skypiea-Arc und viele haben den ja vor allem im Anime geskippt, weil sie dachten, das habe nicht so wirklich viel mit One Piece zu tun. Wahre Fans haben den natürlich alle gesehen und mittlerweile haben wir sehr viele Parallelen dort entdecken können. Das war genau die Saga, die nach der Alabasta-Saga kam. Und nach der Alabasta-Saga kam der Long Ring Longland Arc. Und dort wurde uns der Davy Backfight vorgestellt. Und ich kann mir gut vorstellen, dass Oda den nicht umsonst eingebaut hat. Und jetzt gehen wir mal davon aus, was wissen wir über den Davy Backfight? Wir wissen, er wird abgehalten zu Ehren von Davy Jones. Wer ist Davy Jones in One Piece? Diese Erklärung bekommen wir in Kapitel 306. Foxy opfert gerade 3 Münzen zu Ehren von Davy Jones, der höchstwahrscheinlich auch der Erfinder des Davy Backfights ist, wo es ja darum geht, gegnerischen Piratenbanden Mitglieder zu stehlen. Und das ohne jemanden im Grunde zu verletzen und diese ganzen Spiele wirken auch ein bisschen lächerlich, passen aber perfekt zu Ruffy. Und gehen wir davon aus, Joy Boy war ähnlich zu Ruffy, dann könnten wir vielleicht sogar davon ausgehen, dass Davy Jones diese Spiele erfunden hat. Gehen wir davon aus, Davy Jones ist Joy Boy und deswegen sind sie so lächerlich. Das Spiel wurde übrigens auf der Pirateninsel Hashinosu erfunden und auch das könnte ein Bezug zu Joy Boy sein, dass er der erste Besitzer dieser Pirateninsel war. Das war das Hauptquartier seiner Piratenbande, zu der ich auch noch gleich kommen werde. Und wer soll dieser Davy Jones jetzt gewesen sein? Nico Robin erklärt uns das in Kapitel 306 und zwar ist er ein Mann, der von einem Dämon verflucht wurde, merkt euch das, und verbannt wurde auf den Meeresboden. Alle Schiffe und alle Schätze, die sinken, sollen ihm gehören. Er sperrt sie in seinen Davy Jones Locker. Diese Legende gibt es auch in unserer Welt, aber in unserer Welt existiert Davy Jones als reale Person eigentlich nicht. Hier reden wir aber von einer Person, die tatsächlich existiert haben soll, vor langer, langer Zeit, vielleicht vor 900 Jahren, und dann halt eben, ja, verflucht wurde von einem Dämon. Diese Geschichte kann man natürlich anders interpretieren. Vielleicht wurde er nicht verflucht von einem Dämon, sondern besiegt von einem Dämon. Und wenn ich an einen Dämon in One Piece denke, dann denke ich an Imu-sama. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich sehe da eine Verbindung. Und vielleicht ist das am Ende der Grund gewesen, warum Davy Jones Joy Boy verloren hat, weil er ja ein Teufelsfruchtnutzer war und auf den Meeresboden verdammt wurde. Und wir haben ja sogar in einer SBS von Oda ein Bild von Davy Jones bekommen. Und könnte das erste Bild von Joy Boy sein? Wir dürfen natürlich nicht vergessen, es ist eine Darstellung von einem sehr alten Piraten und das könnte tatsächlich Joy Boy am Ende seines Lebens gewesen sein. Erinnert euch an die Zeichnung aus der SBS, wo Oda unter anderem auch Ruffy mit 40 und mit 60 Jahren gezeichnet hat, aber mit 2 unterschiedlichen Strängen, nämlich einmal, wenn alles gut läuft und einmal, wenn alles schlecht läuft. Und wir können uns, denke ich, alle einigen, dass für Joy Boy nicht alles gut ausgegangen ist. Ich gehe also davon aus, dass Joy Boy als Davy Jones geboren wurde und die Davy-Familie höchstwahrscheinlich die Königsfamilie des antiken Königreichs gewesen ist. Auch hier könnten wir einen Verweis nämlich schon zu Part 2 machen, nämlich der Clan der D. Der Wille des D, und könnte das D eventuell für Davy stehen? Ich finde das ein bisschen weit hergeholt, da gebe ich euch recht, und deswegen kommen wir jetzt auch zum Clan der D. Wer war der Clan der D? Was ist der Wille des D? Da wir erfahren haben, dass Joy Boy der erste Pirat ist, können wir auch davon ausgehen, dass er nicht solo auf den Meeren unterwegs war, sondern er hatte eine Crew. Die erste Piratenbande, die es in der Welt von One Piece gab. Und ich glaube, die Nachkommen dieser Crew sind der Clan der D. Die Monkey D-Familie, die Goldie-Familie, die Marshall D-Familie, die Trafalgar D-Familie
und die Jaguar, die Familie und noch viele, viele mehr. Die letzte ist natürlich ein bisschen herausstechend, weil wir wissen, dass sie zu einem Riesen gehört und nicht zu einem Menschen. Was ja irgendwo nahe liegt, dass es sich hier nicht um eine Rasse handelt, die diesen Namen getragen hat, sondern von einem zusammengewürfelten Haufen, also vielleicht einer Piratencrew. Und gehen wir davon aus, der Clan der Die basiert darauf, dass sich die ehemaligen Mitglieder dieser Piratencrew von Joy-Boy diese Initiale in den Namen hat eintragen lassen, um den Willen des Die, der ja immer damit verknüpft ist, weiterzutragen. Aber über die letzten 800 Jahren ist dieses Wissen verloren gegangen, weil man sich nicht mehr darum gekümmert hat und es auch immer wieder geheim halten musste. Denn wie wir ja von Corazon erfahren haben, steht das Die für den natürlichen Feind der Götter. Die Götter sind die Himmelsdrachenmenschen. Und in Kapitel 1086, also erst vor kurzem im Grunde, haben wir ja auch von Imu selbst vom Clan der Die erfahren, dass die heutigen Mitglieder, die diese Initiale tragen, gar nicht mehr wissen, was sie einmal gewesen sind, was es zu bedeuten hat, weshalb sie heute nicht mehr diese große Gefahr sind, die sie damals gewesen sind, als sie uns noch Widerstand geleistet haben. Und das passt natürlich auch perfekt zu der Theorie, dass eventuell auch Joy-Boy der Schuldige dafür ist, diese Kriege auszulösen, weil er sich diese Königsfamilien als Feind gemacht hat, die sie später als Götter bezeichnen. Unter anderem auch die Nerona-Imu-Familie. Und dann gehen wir noch einen Schritt weiter, denn was ist jetzt die Initiale Die? Für was steht die? Eine Theorie, die es ja auch schon älter gibt, ist, dass es sich dabei um gar keinen Buchstaben handelt, sondern einfach um ein Grinsegesicht. Ein Grinsegesicht, das ja auch mit dem Clan der Die verwurzelt ist. Viele Dies sind im Anblick des Todes nochmal lustig drauf und grinsen sich einen. Und ich denke, Joy-Boy wird nicht anders gewesen sein. Das könnte auf jeden Fall eine Möglichkeit sein. Eine weitere Möglichkeit ist, dass es für ein Wort steht. Ich habe ja vorhin schon gesagt, vielleicht für das Wort Davy, weil wir hier die Davy-Piraten hatten, aufgrund von Davy Jones. Vielleicht haben wir aber auch das Wort Dawn, denn der Dawn ist ja auch viel mit Legenden verbunden. Der Dawn wird kommen, der Dawn wird diese Welt verändern, also der neue Joy-Boy. Und vielleicht waren es damals die Dawn-Piraten. Vielleicht waren es aber auch alles Träumer und es waren die Dream-Piraten und das Die steht für Traum, also Dream auf Englisch, und das haben sie sich eingetragen. Es kann natürlich auch gut möglich sein, dass sie sich gar nicht selbst diesen Namen gegeben haben, sondern die spätere Weltregierung hat diese ehemaligen Mitglieder der Joy-Boy-Piraten gejagt, also ähnlich wie jetzt in der Neuzeit die Roger-Piraten gejagt werden, und hat ihnen die Initiale D verpasst für Devil oder Demon, weil sie als etwas Böses dargestellt worden sind. Auch in einer anderen englischen Übersetzung wird auch Davy Jones als ein Teufel bezeichnet. Ich glaube sogar in der deutschen Übersetzung, was nicht so ganz korrekt ist, aber auch irgendwie zu dieser ganzen Theorie passt, weil wenn Davy Jones Joy-Boy war, er natürlich von den Göttern als das konkrete Gegenteil gesehen wurde, nämlich als Teufel, als etwas Böses. Wie die Teufel von O'Hara zum Beispiel, die nur im leeren Jahrhundert geforscht haben. Doch was ist jetzt der Wille des Die? Der Wille, der weiter vererbt wird. Wie ist dieser entstanden und was war der ursprüngliche Gedanke des Willens des Die? Wenn wir davon ausgehen, dass die Die-Träger und die Vorfahren von ihnen Mitglieder in der Joy-Boy-Piratenbande waren und Joy-Boy versucht hat, als Peace-Main-Pirat die Welt zu einem besseren Ort zu machen, kann es natürlich möglich sein, den Auftrag, den Joy-Boy sich auf die Fahne geschrieben hat, einfach weiter zu vererben und im Grunde den neuen Joy-Boy zu folgen und ihn zu unterstützen in dem Bestreben, die Welt zu einem besseren Ort zu machen. Ergo wäre das natürlich Ruffy und dann müssten Charaktere wie Blackbeard oder Law natürlich am Ende Ruffy folgen. Was natürlich auch sehr gut dazu passt, da ja viele auch die Theorie haben oder besser gesagt den Wunsch, dass Blackbeard und Ruffy am Ende vielleicht sogar zusammen gegen Imu-sama kämpfen. Und wenn wir dem nachfolgen, dem Willen des Die, könnte das tatsächlich dazu kommen. Nur wissen diese Charaktere das natürlich nicht, das muss erst herausgefunden werden, eventuell durch Nico Robin, die natürlich nicht nur Teile der Geschichte kennt, wie die Gold Roger Piraten oder halt eben beispielsweise auch Dr. Vegapunk, sondern die komplette Geschichte kennt, was vielleicht auch vielen Charakteren die Augen öffnet. Und interessanterweise hat ja auch Trafalgar D. Waterlaw ein neues Ziel, auch er möchte herausfinden, was das Die in seinem Namen zu bedeuten hat.
Und der hat aktuell nicht so wirklich eine Crew. Nur Beppo ist ihm geblieben. Wie wird seine Zukunft aussehen? Ist das ein Foreshadowing darauf, dass er sich dann doch der Strohhutbande anschließt? Oder zumindest der Strohhut-Großflotte, um Ruffy im letzten Krieg gegen den wahren Feind Imu-sama zu unterstützen? Ihr merkt, worauf das hinausläuft, und ich finde, es passt einfach perfekt. Part 3. Wer ist Imu-sama? Kleiner Disclaimer vorweg, das ist im Grunde ein Thema für ein ganz eigenes Video, deswegen möchte ich nur die relevanten Informationen über Imu-sama für diese Theorien einpflegen. Wir wissen nicht, wer Imu-sama ist, wir wissen, dass er Nerona Imu heißt, aus den Informationen, die wir von Ipporio Ivankov erhalten haben, und dass er vor 800 Jahren bei der Antiken Allianz ebenfalls schon dabei war, oder zumindest sein Namensvetter, aber ich denke, wir können gut davon ausgehen, dass es sich hierbei um denselben Nerona Imu handelt. Weil ansonsten, warum ist er sonst der geheime König der Weltregierung? Warum sollten sie nach seiner Pfeife tanzen, wenn er nicht in irgendeiner Weise etwas Besonderes ist? Gehen wir davon aus, bei Imu und bei Joyboy handelt es sich um die Dualität der Menschheit. Im Grunde zwei Seiten einer Medaille, die ich ja schon am Anfang angesprochen habe. Im Grunde ist Joyboy der Gute, der Peace Main, und Imu der Ursprung des Bösen, also der Morganier in dieser Geschichte, und so wie er drauf ist, können wir eigentlich auch gar nicht anderes da hineininterpretieren, als dass er nicht irgendwie der Böse in dieser ganzen Geschichte ist. Und jetzt gehen wir nochmal zurück auf diesen Ursprung mit Davy Jones. Dieser soll ja von einem Dämon verflucht worden sein, und natürlich können wir das auch mit Teufel übersetzen, und hier könnte auch die Teufelsfrucht gemeint sein, denn die kommt ja mit einem Fluch daher, nämlich den Fluch des Meeres. Imu, rückwärts Umi, bedeutet Meer. Und da könnte man natürlich auch hineininterpretieren, dass Imu an der Entstehung der Teufelsfrüchte beteiligt gewesen ist oder beziehungsweise sich dagegen gewehrt hat als Inkarnation des Meeres, aber ich glaube, das würde ein bisschen zu weit gehen. Ich glaube zumindest, der ursprüngliche Nerona Imu war tatsächlich ein menschlicher König. Was aus ihm geworden ist in den nächsten 800-900 Jahren, das ist auf einem anderen Blatt Papier geschrieben. Eventuell hat er auch eine Teufelsfrucht gegessen, was nicht unbedingt eine Albtraumfrucht gewesen sein muss. Man kann sich einfach Macht wünschen, und man kann natürlich sich auch wünschen, ein riesiges Monster zu werden. Und wir haben ja eine Silhouette von der Verwandlung von Imu gesehen. Vielleicht ist er auch dieses Wesen und ist eigentlich gar kein Mensch, oder er hat sich den menschlichen Körper des ursprünglichen Nerona Imu angeeignet und konnte ebenso dann der König der Welt werden. Und vielleicht hat dieses Wesen auch tatsächlich einen Hass auf die Menschheit allgemein oder alle anderen Lebensformen, was ihn dann dadurch natürlich dazu bringt, auch einfach die Welt untergehen zu lassen. Also das möchte ich nicht ausschließen. Vielleicht ist es ja auch ein Wesen, das im Meer leben kann, und da sind wir wieder bei der Inkarnation des Meeres, die sich jetzt einfach einen menschlichen Wirt gesucht hat. Und der Grund, warum Imu so lange überleben konnte, ist gar nicht die Operation der ewigen Jugend, sondern weil dieses Wesen einfach unsterblich ist. Das ist ein bisschen viel Spekulation an dem Punkt, aber es kann natürlich auch ganz einfach sein mit einer Teufelsfrucht, und wir wissen ja, dass Zoan-Teufelsfrüchte auch einen Einfluss auf den Charakter haben sollen, also ist es auch naheliegend, dass vielleicht diese Teufelsfrucht zu mächtig ist, die er gegessen hat, dass diese negativen und bösen Gedanken dieses Wesens auf Nerona Imu übergegangen ist. Und der war vorher halt schon ein böser König, aber dann ist er halt so richtig böse geworden. Das klingt ein bisschen übertrieben. Und es kann natürlich auch gemeint sein, dass Joyboy bzw. Davy Jones nicht von einem Dämon verflucht wurde, sondern von einem Dämon besiegt wurde und auf den Meeresgrund geschickt wurde, was natürlich gleichbedeutend mit dem Tod wäre in dem Sinne. Es muss natürlich passiert sein, nachdem die Pornoglyphe geschrieben wurden und überall verteilt worden sind, wobei ja gesagt wurde, dass er sie nicht persönlich verteilt hat, sondern dass sie Nefeltari die Lily damit beauftragt haben, zu verbreiten, dass es die Pornoglyphe gibt, oder halt vielleicht auch die Pornoglyphe zu verbreiten, und dass er sich nochmal zu einem letzten Kampf gegen Imu gestellt hat. Und dadurch ist die Legende von Davy Jones entstanden, nämlich der Joyboy Davy Jones hat den Kampf gegen den Dämon verloren, wurde verflucht, wurde auf den Meeresgrund verbannt und hat dort sein Ende gefunden. Es wird natürlich in den Legenden behauptet, und das erzählt uns Nico Robin auch in Kapitel 306, dass er vielleicht noch leben könnte. Okay, das wäre ein bisschen übertrieben, und das funktioniert nicht so ganz mit der Hitoitonomie mystisches Modell Nika, weil die konnte ja nur dadurch neu entstehen, dass Joyboy gestorben ist an einem Punkt der Geschichte.
Geschichte. Soviel aber zu Imu, kommen wir zu Part 4 dieser Megatheorie um Joy-Boy und diese nenne ich Buccaneer. Wir haben die Buccaneer als Rasse kennengelernt durch Bartholomew Kuma. Wir haben erfahren, dass sie die Geschichte von Joy-Boy oder dem Sonnengott Nika immer weiter erzählen, dass es eben diesen Sonnengott Nika gibt, der tanzt und die Trommeln spielen lässt und immer ein Lächeln auf dem Gesicht hat und alle Sklaven befreien wird. Nach der Aussage der Weltregierung haben die Buccaneer in der Vergangenheit ein extrem starkes Verbrechen begangen. Ein Verbrechen, das so schlimm ist, dass sie im Grunde nur noch zwei Möglichkeiten im Leben haben, unabhängig ob sie es persönlich gewesen sind, nämlich Sklaverei oder der Tod. Es gibt keine andere Option für einen Buccaneer in der Welt von One Piece, wenn es nach der Weltregierung geht. Und natürlich kann es jetzt auch sein, dass die erste Piratencrew von Joy-Boy die Buccaneer waren, denn Buccaneer bedeutet auf Deutsch Freibeuter und die Freibeuter waren ja auch quasi Piraten, beziehungsweise Piraten mit einem Kaperbrief, aber ursprünglich waren sie eben auch Piraten, weshalb sie vielleicht auch die Crewmitglieder von Joy-Boy gewesen sein könnten. Es könnte aber auch die Rasse von Joy-Boy sein, was diesen riesigen Strohhut unter Mary Joa erklären könnte, wobei man natürlich auch davon ausgeht, dass Joy-Boy selbst ein Riese gewesen sein kann, weil das halt eben ein extrem großer Hut ist, aber ich denke, wir haben Oda schon oft gesehen, dass das mit Perspektive nicht so wirklich hat und es kann natürlich auch sehr gut sein, dass dieser Strohhut halt eben auch einem Bartholomew Kuma passen würde. Und es wird ja den Buccaneer nachgesagt, die Informationen haben wir von Ipporio Ivankov bekommen, in Kapitel 1095, dass die Buccaneer auch Riesenblut in ihren Adern haben. Da ja durch Bluttest überhaupt erst nachgewiesen werden kann, dass einer ein Buccaneer ist, kann ich auch davon ausgehen, dass man im Grunde dieses Riesenblut analysiert in dieser Hybridrasse aus Mensch und Riese. Und was wäre, wenn diese Hybridrasse das Volk des antiken Königreichs gewesen ist? Ergo könnten natürlich auch viele Mitglieder der Joy-Boy-Piraten und Joy-Boy selbst eben ein Buccaneer gewesen sein. Und da passt das natürlich auch zusammen, dass man sagt, okay, die waren so schlimm, dass man sie zu krasseren Verbrechern gemacht hat als der Clan der D, weil viele Clan der D-Mitglieder vielleicht heute gar keine Buccaneer mehr sind, weil sich die Rasse so verändert hat, dass sie jetzt normale Menschen sind, wie die Monkey D-Familie oder halt normale Riesen, wie die Jaguar D-Familie. Also auch diese Möglichkeiten gibt es. Und damit haben wir im Grunde auch die Buccaneer schon abgeschlossen. Auch diese stehen im direkten Verhältnis zu Joy-Boy, was im Grunde bedeuten könnte, Joy-Boy selbst war zwar kein Mitglied des Clans der D, sondern er war der Ursprung des Clans der D und er war selbst ein Buccaneer und da beides zusammengekommen ist, war das halt irgendwie im Grunde das größte Verbrechen für die spätere Weltregierung, weshalb sie halt beide bestraft haben in gewisser Weise, nur dass der Clan der D ja mehr oder weniger noch geduldet wird, sonst könnte ja Garp nicht bei der Marine sein zum Beispiel, oder auch Saul könnte nicht bei der Marine sein. Denn erinnert euch zurück, dass Bartholomew Clapp, also der Vater von Kuma, sagte, dass nur er vom Buccaneer-Clan sei, seine Frau aber nicht und sein Sohn demnach natürlich auch nicht. Wir wissen natürlich, dass Kuma auch Buccaneer-Blut in sich trägt und somit zur Rasse von Buccaneer trägt, aber so könnten sich die Buccaneer im Lauf der letzten 900-800 Jahre nämlich weiterentwickelt haben zu anderen Rassen halt in dem Sinne. Und es gibt natürlich auch noch die Möglichkeit, dass Mitglieder der Crew von Joy-Boy, die Mitglieder des Clans der D, nicht alle Buccaneer gewesen sind, wie zum Beispiel die Nefeltari D-Familie, die sich vielleicht Joy-Boy angeschlossen hat, weil sie ein ähnliches Gedankengut hatte, die gemeint hat, okay, wir gehören zwar nicht zum antiken Königreich, aber wir finden es auch nicht so gut, wie andere Länder ihre Bewohner behandeln und deswegen unterstützen wir euch, oder zumindest die Königsfamilie unterstützt euch und die werden später dann eine Art Doppelagentenrolle bei der Weltregierung spielen. Denn anders kann es ja gar nicht entstanden sein und so hatte auch Nefeltari die Lily mehr freie Hand am Ende. Man könnte ja vielleicht sogar eine Liaison, eine Romanze zwischen Joy-Boy und Lily hineindichten. Das wäre auf jeden Fall noch möglich, aber das wäre mir jetzt ein bisschen zu viel Spekulation an dieser Stelle. Ich wollte jetzt nur noch den Buccaneer-Clan auch mit diesen Theorien in Verbindung bringen. Und wenn wir schon bei Evolution sind, dann kommen wir zu Part 5. Und Part 5 heißt Wann der Deken. Nein, keine Sorge, nicht Wann der Deken der 9., den wir kennengelernt haben im Fishman Island Arc, diesen Dully. Nein, wir reden vom ursprünglichen Wann der Deken.
den ursprünglichen Captain der Flying Dutchman. Und in Fluch der Karibik ist es zumindest so, dass Davy Jones der Captain der Flying Dutchman ist, aber in One Piece war der ursprüngliche Captain Van der Deken und damals war das ja scheinbar noch ein Piratenschiff. In einer älteren Theorie, die ich euch ebenfalls in die Endcard setzen werde, habe ich ja schon die Theorie gebracht, dass der ursprüngliche Van der Deken ein Mensch gewesen ist. Da sein Schiff unterging und er dann fortan bei den Fischmenschen gelebt hat, hat sich dann seine Rasse als Mensch dann vielleicht weiterentwickelt. Seine Kinder waren Halbfischmenschen, die wir ja auch in One Piece schon kennengelernt haben, wie beispielsweise Dellinger von der Don Quixote-Familie, und deren Kinder waren dann schon wieder 3/4 Fischmenschen und irgendwann waren es dann komplette Fischmenschen, wie dann der spätere Van der Deken der 9. Da wir hier 9 Generationen haben, die man in One Piece, wo jeder, ja grob geschätzt 100 Jahre alt werden kann, vor 800 bis 900 Jahren gewesen sein kann. Und da sind wir an einem Punkt. Van der Deken könnte ein Gegner, ein Morganier gewesen sein, ein böser Pirat von Joy Boy. Und vielleicht sogar ein harter Konkurrent, der vielleicht auch teilweise in einer Art Shishibukai, Samurai der Meere-Rolle, für die antike Allianz mitgekämpft hat. Der hat natürlich verloren gegen Joy Boy, denn sonst wäre sein Schiff ja gar nicht gesunken, aber das ist ein Punkt, auf den ich nochmal zu sprechen kommen wollte, weil das auch wieder so eine Information ist, die uns ähnlich wie der Davy Backfight mit einem Dully vor den Augen etwas, ja, kaschiert wird. Wir haben den Dully Foxy im Long Ring Longland Arc und wir achten nicht so wirklich auf die Geschichte von Davy Jones. Wir haben den Dully Van der Deken auf der Fischmenscheninsel und achten nicht so wirklich auf die Flying Dutchman und diese ganze Geschichte um vielleicht seinem Vorfahren. Oder macht manchmal solche Dinge und ich kann mir gut vorstellen, dass da mehr dahinter steckt, als wir auf den ersten Blick erahnen. Ich habe jetzt eine ganze große Theorie auch unter anderem darüber gemacht, aber es sind natürlich mehrere Theorien, die hier ineinander verflochten sind. Als letztes gibt es noch einen Bonuspart und den nenne ich die Bluton. Das ist eine absolut wilde Spekulation meinerseits und zwar geht es nämlich darum, was ist die Bluton? Ein riesiges Kriegsschiff, was wir erklärt bekommen haben, eine Massenvernichtungswaffe und ich schließe es nicht aus, dass sie einen ähnlichen Impact hat wie die Superwaffe aus Kapitel 1060, was nach meinen Theorien natürlich die Uranus ist. Aber was wäre, wenn die Bluton das Schiff von Joy Boy gewesen ist? Also vielleicht war es eine Massenvernichtungswaffe, vielleicht war es ein riesiges Kriegsschiff, das halt diesen krassen Impact hat, aber wir wissen, dass die antiken Waffen eine Beziehung zu Joy Boy haben. Wir wissen, dass er ein Pirat ist. Ein Pirat braucht ein Schiff. Das hat Ruffy selbst gesagt in One Piece, dass sie ein Schiff brauchen und dann eine Crew und er hat vielleicht die Bluton gebaut und hat sich die bauen lassen. Er kommt ja aus einem weit entwickelten, fortschrittlichen Königreich, dem antiken Königreich und gehörte vielleicht zur Königsfamilie und hatte dann den Einfluss, sich so ein krasses Schiff hat bauen zu lassen. Und somit konnte er auch diese anderen Königsfamilien halt auch in Bedrängnis bringen, weil er halt so eine Übermacht dargestellt hat mit diesem Schiff. Und wir wissen auch, dass Joy Boy dieses Schiff später hat schlafen gelegt in Wano Kuni und den Hinweis dort in Alabasta versteckt hat, beziehungsweise Nefeltari Lily hat das Poneglyph über die Bluton dann dort im Palast von Abana, beziehungsweise im Grab der Könige dort halt eben versteckt. Also das finde ich schon super interessant, diese Verbindung, und ich habe sogar noch eine Bonus-Theorie in Bezug darauf, wie plötzlich diese Wände entstanden sind rund um Wano Kuni, nachdem die Bluton dort versteckt wurde. Denn auch die Leute haben gesagt, die waren auf einmal plötzlich da. Wir haben erfahren von Dr. Vegapunk, dass die Fähigkeiten von Joy Boy waren, sich zu strecken und zu dehnen und wieder zusammenzuziehen. Und wenn wir jetzt davon ausgehen, er hat natürlich, wie es auch die Gorosei gesagt haben, er war wahrscheinlich vor Ruffy der Letzte, der diese Teufelsfrucht erweckt hat, das Awakening erreicht. Und vielleicht hat er die Steine rund um Wano Kuni nach oben gestreckt, damit sich quasi Wano Kuni in so eine Art Schüssel verwandelt und irgendwann voll läuft, so dass die Bluton vor dem Rest der Menschheit und natürlich auch das Rope Poneglyph dort sicher ist. Also ist ein bisschen wild an dieser Stelle, aber ich denke, wir haben die faktenbasierenden Theorien am Anfang dieses
Podcasts schon durchdiskutiert und ich bin jetzt gespannt auf eure Meinung. Schreibt mir mal eure Meinung zu meiner besten Theorie über Joyboy, meiner Megatheorie zu Joyboy, weil ich denke, da sind viele Dinge, die ihr vielleicht in einem anderen Video noch nicht gehört habt. Vielleicht habt ihr sie auch schon gehört, da bin ich ein bisschen unwissend, aber ihr teilt mir das gerne in den Kommentaren mit und lasst mir gerne natürlich einen Daumen nach oben da und abonniert meinen Kanal für mehr One Piece Theorien, mehr One Piece Megatheorien. Werft definitiv mal einen Blick auf meinen Kanal, falls ihr neu seid und die ganzen Videos noch nicht entdeckt habt. Und in diesem Sinne bedanke ich mich natürlich bei euch, bei dir für dein Einschalten und Zuhören. Ich wünsche dir noch eine angenehme und tolle Zeit und hoffentlich eine Zukunft mit vielen weiteren One Piece Theorien. Ich sage Ade.